Der Luki hat gesagt, er braucht einen Schreiber zum Schreiben, und den bringen wir jetzt in die Kabine. Die Tür auftun. So, und dann gehen wir in die Kabine rein. Da hat es noch eine zweite Tür, schallisoliert. Machen wir die auch noch auf. Und wer kommt da zum Vorschein? Der König. Schau, das ist dein Stift. Ha, der königliche Stift. Das freut mich aber. Gerade mein königliches Drehbuch schreiben. Ah, eben, ich wollte gerade fragen, was du eigentlich mit dem Stift vorhast. Ich notiere da meine königlichen Notizen, mein königliches Drehbuch, damit ich auch königlich wenig Fehler mache. Also mach nur, wir tun dich jetzt nicht stören. Aber wisst ihr was? Vorher ist ein ganz komisches Geräusch da im Hintergrund abgelaufen. Wollen wir mal herausfinden, was das für ein Geräusch ist? Kommt mit. Irgendein Geräusch ist doch vorher gelaufen. Was sind das? Die galoppierende Rösse? Ich glaube, das ist der König, der galoppiert.